Kommt mit und entdeckt die Kreativwerkstatt Regensburg. Die erste DIY-Werkstatt für alle hier in Regensburg. In der großen Holzwerkstatt findest du viele verschiedene Werkzeuge und Maschinen. Von Sägen über Bandschleifer bis hin zu Bohrmaschinen und großen Tischkreissägen. Auch computergesteuerte Maschinen wie eine CNC-Fräse oder eine Shaper Origin findest du hier vor Ort. Eine Etage weiter unten findest du unsere Lasercut- und Graviermaschinen sowie einen Plotter und einen 3D-Drucker. Wenn du das alles einmal ausprobieren möchtest, komm vorbei am Tag der offenen Werkstatt und sei kreativ.